Krieg bleibt immer gleich. Und somit grüß di zurück zu Fallout 4. Das ist Episode 126 und 125 ist leider nicht erschienen. Ja, hat seine Gründe. Auf diese Gründe werde ich später mal zu sprechen kommen. Und Fallout 4 Episode 125 hat leider mehrere Probleme. Auch in puncto meiner Ausdrucksweise, und da ging ein klein wenig der Gaul mit mir durch. Das werde ich dir aber später zeigen. Wenn ich mich nicht irre, schau her, wie du siehst, die Karawanen besuchen uns schon sehr ganz gut. Heute werden wir einmal eine kleine Siedlungsreise machen. Bleib auf den Straßen, dann ist deine Überlebenschance größer. Ja. Wir werden die Siedlungen besuchen und werden dort sowas installieren für die Karawanen, dass die auch zu uns kommen. Und was wir dann machen, weiß ich noch nicht. Ach so, das ist das mit der Kate. Na, wir machen zuerst das mit die Karawanen und dann machen wir die Kate fertig, genau. Weil dann haben wir nämlich die Kate als Begleiterin abgeschlossen und können uns anderen Themen widmen. Was noch ist, nach der Kate werden wir mal eine Zeit lang ohne Begleiter herumlaufen. Den einzigen Begleiter, den ich mir vorstellen könnte, wäre die Ada. Und dann geht's rund mit dem jungen Hund. Mehr kann ich dazu auch nicht mehr sagen. Wie du siehst, bist du deppert, es seid so wahnsinnig. Das noch nicht. Das machen wir, schau her. So. Und dann tun wir da jetzt in jeder Siedlung so einen komischen Behälter hin und das, was wir an Nahrung nicht mehr brauchen, oder dabei nicht brauchen, tun wir mal da auf die Seiten. Genau. Und der Rest ergibt sich dann, wenn wir so weit sind. Ich hätt mir gedacht, durch das, dass da in Sanctuary sich alles da abspielt, gehen wir her und installieren das mit den Karawanen da herüben. Das muss da sein, genau. Schau her. Geh weg. So. Genau. Das passt sehr gut daher. Weißt was, da könnten wir eigentlich eine zweite installieren. Wir haben ja über 1100, was wir installieren können. Mäh. Schaut scheiße aus, wenn das da so in der Luft ist. Ah, bitteschön. Jetzt haben wir's benannt und jetzt passt's. 24 Leute, 24 Essen, weißt was? Wir werden einfach da hinten Mais 11, Mutterbeeren. Wieso haben wir so wenig Mais? Weißt was? Scheiß drauf. So. Wie nennen wir diese Episode? Präpotente Siedlungspflege, genau. Jetzt weiß ich aber nicht, haben wir noch einen Siedler, der nichts zu tun hat? Verstehe. Das freut mich, dass du verstehst. Hüpsa! Zugewiesen, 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 zugewiesen. Du bist sowieso zugewiesen, du bist auch zugewiesen. Sehr, sehr schön. Du bist auch zugewiesen. Na super, das läuft. Das läuft. Vielleicht werden wir später. Wie machen wir das später? Bin mir das noch unsicher. Fallout 4 ist ja riesig. Du hast ja so viele Möglichkeiten und hin und her und ja. Es ist eine never-ending story, wie man so schön sagt, auf gut Deutsch gesagt heute. Ich möcht das in drei Abschnitten machen. Jetzt einmal bis zur Bruderschaft, gegen die Bruderschaft mit den Minutemen, nachdem wir das Institut zerstört haben. Phase 2, dass wir uns mit den Siedlungen kümmern, dass wir da mal ein paar Baumodus-Folgen machen. Uns da überall alles ein bissel umbauen, weil das gefällt mir alles nicht. Und dass wir dann 2024 oder so mit die Raider weitermachen. Ich glaub, auf das lassen wir uns alle ein, oder? Ja, sicher, sicher, jawohl. Möbel, Möbela, Mabala, Babala. So, komm her da. Wir brauchen dich. Und zwar tun wir dich. Daher. Hilfsmittel. Wasser. Und dann, wenn wir wieder genug haben, können wir das alles wieder verkaufen. BZW später zurückführen. Was? Hab ich da jetzt alles einer da? Das schaut mir nämlich sehr wenig aus. Na, das passt aber. Komisch. Ja, ich bin momentan ein bissel verwirrt, weißt du? Weil jetzt ist nämlich eine Phase in dem Spiel, wo ich erstens einmal nicht weiß, was ich tun soll. Also die Dings wollten wir installieren, die Karawanensachen. Erstens einmal weiß ich nicht mehr, was ich noch tun soll in dem Spiel, und zweitens bin ich in Ja, es wird momentan ein bissel zu viel, weißt, das ist mir momentan, ja, ich hab momentan ein bissel ein gestörtes Verhältnis zu Open-World-Spielen, ich weiß nicht. The Witcher, Cyberpunk, ich tu mir momentan mit diesen Spielen extremst schwer. Muss ich offen und ehrlich gesagt gestehen. Entschuldigung. Ist dir langweilig? Hä? Ach so, okay, der ist ja zugewiesen. Naja, steht auch immer dumm, als hätte er nichts zu tun. Hä? Wieso lässt sie? Hab ich schon wieder? Ja? Jetzt da. Ich hab schon wieder geglaubt, ich hab so einen komischen Bug. Da gibt's ja so einen kleinen komischen Bug, dass sie das Dings einfach nicht aufmachen lässt. Der Pip-Boy. Den hab ich des Öfteren. Naja. Siehst, die Hauptmission, die Hauptstory sollte man auch noch weitermachen. Es ist momentan einfach nur zum Schreien. Wirklich. Obwohl ich das Spiel mag. Wirklich, ich mag's wirklich. Das gefällt mir nicht. Kein bisschen. Aber halt die Pappen, Kate, bitte. Ja, schlimm, was die Alte jammert. So, und vor allem, ich hab mir jetzt vor kurzem eine neue Tastatur gekauft und eine neue Maus. Und mal schauen, ob das jetzt alles so hinhaut, wie ich mir das vorstelle. Perfekt. Hammer nix mehr? Ah ja. Wo dan mer da eigentlich die Karawane hin? Da dan mer nur a Karawane her. An so an Posten. Die waren da drinnen. Perfekt. Da brauchen mer nix. Die Burg hammer schon. Dunkelwasserbaustelle. Die Dunkelwassersaustelle. Da werren mer ja grad müssen was machen, du. Ich sag, das hörst du. Ja, da werren mer da aa weitermachen müssen. Ich sag, dass mir gegen diese, mei, tut mer momentan echt schwer. Weil du ja keine 300 Stunden brauchst, bis du mal einen Fortschritt hast, weißt? Oder bis du mal einen Fortschritt siehst bei dem ganzen Quargel. So, da werren mer da weiterbauen. Ich versuche, so positiv wie möglich an die Dinge ranzugehen, gell? Wieso hackelt das da net ein? Ach so, deswegen. Also wurscht. Dann machen mer das da zu. So. Nur, wie gesagt, ich will momentan schon wieder net a Spiel abbrechen und dass nix fertig wird. Das zieht mich bei mir aa so an. Ich weiß net. So, Dirndl, was willst du? Du kriegst Kleinhacken. Okay. Sehr gut. Sehr gut, wenn du mich verstehen tust. Ja. Weißt was? Wie macht man das mit de Betten? So. Wir haben jetzt da 14. Brauchen wir noch drei Betten. Weißt was, wir machen gleich mehr. Dann haben wir auch was davon. So. Der Baumodus ist ja da nicht schlecht in dem Spiel. Kannst du sagen, was du willst. Für 2015 nicht schlecht. Aber wie gesagt, ich bin jetzt momentan absolut eher so auf linearere Spiele. Das wirst du wahrscheinlich eh schon alles gesehen haben auf meinem Kanal, wenn du dich ein bissel länger damit befasst hast. Und wie gesagt, Dunkelwasser ist so eine Siedlung, mit der will ich mich absolut nicht beschäftigen, weil es einfach extremst, weiß ich nicht, ja, eine Ausstrahlung hat die gar keine. Ehrlich nicht. Da gibt's in dem Spiel schönere Siedlungen. So. Wo ist unser Taugenichts-Siedler? Klar. Klar. Ja. Sicher. Sicher, jawohl, na, des haut hin, hä? Jeder en Ehrgeiz hat, Enthusiasmus zeigt und sonstigen Krawallowitsch. So. Na, was is mit dir? Jetzt grinst wieder, gell? Naja. Haben wir einen Siedler, der ist noch nicht zugewiesen. Weißt was? Okay. Okay. Na, das freut mich aber wirklich. Das freut mich wirklich. Verstehe. Sehr gut, wenn du verstehst. Wer bist du? Was hast du für Aufgabe in deinem nutzlosen Leben? Rüstung. Verstehe. Wow. Vielleicht nenne ich die Folg aa so. Verstehe. Ja, mir fallen aber auch etappenweise keine Namen mehr für irgendwelche Episoden ein. Es kommt auch noch verheerend dazu. Okay. Wachposten. Weißt was? Du hast ja, du hast zu tun. Du hast zu tun. Über dich, Kate, will ich gar nimmer schimpfen. Oh. Hab ich den noch net zugeteilt gehabt? Jetzt haben wir's benannt. Am wollt net mal mehr da sein. Eigenartig. Und die Karawane tun ma da her. Die drehen ma so ein bissel nach. Perfekt, hast du was zu tun, Alter? Ja. Du hast auch was zu tun. Jetzt schauen wir nur grad kurz durch, ob wer was zu tun hat oder nicht. Du hast nix zu tun, Alter. Sehr gut. Ah ja, ich glaub, jetzt haben sie alle was zu tun, oder? Dann ab in die nächste Siedlung. Finch Farm. Weißt du, dann könnt ma nämlich später nochmal hergehen und den ganzen Quargel nochmal umbauen ein bissel, wenn du Lust hast. In extrigen Bauepisoden zwischen eini. Wenn ma dann einmal so weit sind. Ich mein, das kann aber ja dauern, gell? Oh, braucht man eigentlich. Was? So. Da haben wir eigentlich. Bist du deppert? Ja. Ja? Das ist ja schlimmer wie ein Flusensieb von einer Waschmaschine da. Ach, das ist noch nicht fertig. Ehrlich gesagt, Ja? Ganz, ganz ehrlich gesagt, mich macht das Spiel mittlerweile irgendwo fertig. Ich denke, es lohnt sich, das zu bauen. Das weiß ich noch nicht. Was auch immer es ist. Ja, genau, was immer es auch ist. Ah, das is ja a Waff. Wieso hab ich da zwa Waffendings herbaut? Ja, ich kenn mich nimmer aus. Siehst du, es is mir alles schon a bissel zu viel. Genau. Mittlerweile sagt mein Gehirn in vielen Dingen schon: „Ach du Scheiße, nicht schon wieder.“ Doppelten Espresso. Mein sechsten Slocum Joe wollt ich aa mal bauen, aber ich weiß noch net, in was für Siedlung. Ja? So, kannst du noch rein? Ja. Sehr gut. Ja? Ja? Nein, nein, nein. Mei, san se net lieb, wann se jetzt alle schlafen gangen, hä? Ich hab ja net mehr en Platz da für die Karawane. Wo ich da? Voll geil. So. Dann ab in die nächste Siedlung. Wir waren jetzt da Finch Farm. Genau, Flughafen Boston, Grey Garden. Da fehlt uns ein Bett. So, wenn uns hier Betten fehlen, dann werden wir das ein bissel anders gestalten. So, dann machen wir da einen Aufgang. So. Das wird jetzt zwar ein bissel scheiße ausschauen, aber es hilft nichts, da müssen wir durch. Da musst du durch, da muss ich durch. Also, ich werd die dahingehend mitnehmen, dass wir sagen können, beide, scheiße, wir haben da müssen durch. Genau. So. Da können wir einen Doppelboden einziehen. Das ist der, glaub ich. Oh, du gute Fallout-KI, Fallout-KI. So. Das ist ein bissel a Gwagel da. 18 Wasser, die haben Wasser zu wenig. Wieso? Wieso haben die zu wenig Wasser? Da bricht gleich das ganze Versorgungssystem zusammen, wann die kein Wasser haben. Wahnsinn. Weil da ziehen wir eine normale Wand ein. Aha. Da ziehen wir so her, so her. Holla die Waldfee. So, da müssen wir da aber das zu. Dächer. Ja, das is cool. Ja, das nehmen wir. Und alles nur, dass unsere Siedler dann sagen können, sie leben glücklich. Ha, ha, ha. So, jetzt brauchen wir noch ein paar Betten. Betten und dann Möbel. Was? Na, Wasser brauchen wir. Vielleicht ein bissel, na, Schutz haben sie eigentlich auch genug. Ein klein wenig mehr Wasser. So. Betten haben sie jetzt genug. Sicher. Sicher. Du hast zu tun. Was ist das? Verstehe. Ach so. Okay. Da hat auch jeder was zu tun. Essen haben sie genug. Energie, da müssen wir uns später noch was einfallen lassen, was wir mit der Energie machen können. Was hab ich jetzt gesagt? Wasser brauchen sie noch ein bissel. Na, wo kann ich den denn hinstellen? Da. Produziert 10, benötigt vier. Okay, das schaut asozial aus. Das schaut so richtig sozial aus. Wie der Sozialminister. Warte mal kurz. Strom. Ja, danke, Brahmin, du blöde Kuh. So. Bist du irre? Tut mir leid. Hättest weglaufen sollen. Hättest weglaufen sollen. Sehr gut. Ja, ich glaub, wir sind da soweit fertig. Aber weißt was? Ich würd jetzt einmal nicht so sein. Wasser. Wir werden dann ein paar Pumpen herstellen. Und zwar daher. So dann. Ah, jetzt vergiss ich Idiot schon wieder auf die Karawane. Wo tun wir denn die hin? Wir haben keinen Platz mehr. Warte mal, hat der Karawanenhandelsposten da einen Platz? So. Ja, das geht sich aus. Ja. Na bitte, das ist ja fast schon kreativ in seinem Sein. Okay. Hangman's Alley is a Scheißsiedlung, da hammer eh keinen Platz mehr. Jamaica Plain. Jamaica Plain nutzt uns momentan noch nix, da fehlen uns die Siedler noch a bissel. Oberland Station kennt ma machen. Wo tun ma die Karawane hin? Hey, wie geht es dir? Weil das freut mich, wenn einmal Siedler so richtig bei guter Laune sind. Wirklich, da bin ich auch bei guter Laune. Warte mal. Da ist nix herin. Und die Karawane könnten wir da herunten dazu tun. Na, da ist sie. Machen mer's da. Wenn's geht, heißt's. Ah, da wird eben. So. Na bitte. Das ist alles irgendwie miteinander verbunden und ja, eh schon wissen, um was geht's. So, passt, dann ab in die nächste. Du siehst gefährlich aus. Hoffentlich bist du nicht meinetwegen hier. Natürlich, nur wegen dir. Nur wegen dir. Weil ich dich net einladen will zum net Essen. Simonia. Da dürfte eigentlich auch alles laufen. Oh oh, ein Brahmin kommt auf uns zu. Hilfe, wir verblöden gleich. Da, ich hab nicht mal mehr einen Platz. Ja, solang die KI da herumspazieren kann, ist mir das eigentlich relativ wurscht. Was tu ich mit dir? Nix. Was tu ich mit dir? Nix. Essat's da, essat's da. Na, geht's eh, Mädchen? Weißt du, was für mich ein guter Tag ist? Einer, der ohne leeren Magen endet. Oh Gott, ich sag das, da machst du's mies. Wow, das sieht gar nicht so schlecht aus. Ich weiß zwar nicht, was es ist, Kate, was dich jetzt so antörnt, aber mich törnt momentan in der Hinsicht nix an. Es ist nur Arbeit. Aber wenn du willst, dass deine Siedlungen laufen, dann musst du was dafür tun. Ich muss mal wieder nach Diamond City. Die größte Stadt, die ich je gesehen habe. Geh, komm. Im Endeffekt, Großstädte sind alle gleich. Alle. Die wissen, was ich red. Die Farm ist nichts Besonderes, aber immerhin etwas. Jahrelang hab ich in Wien gewohnt. Was? London hab ich mir schon angeschaut. Graz kenn ich auch. Ist alles das Gleiche. Mir wird schlecht. Echt? Wow, ihm wird schlecht, hast du das gehört? Sanctuary waren ma schon, Spectacle Island, da müssen ma noch a bissel mehr machen. Da hab ich zwar zwischenein in der 125er Folg hab ich zwar a bissel was gemacht, aber da müssen ma eh weiter da, wie du siehst. Starlight Drive-In. Aber das zeig ich da alles demnächst einmal. Ich hab ungefähr a bissel a Vorstellung, was ma jetzt, wie ma noch weitermachen da in dem Spiel, dass ma mal a bissel weiterkommen. Wo haben wir? Ah, da sind die Läden. Ja, ich muss mich ab und zu sogar schon orientieren, wo ich was hab. Oh, 700, wow. Perfekt. Ja, sind aber eigentlich alle zugewiesen. Auch die, die im Kuhtopf drinnen stehen. Du bist net zugewiesen. Wieso? Da werden wir das gleich ändern. Ja, weißt was? Mach du bitte sowas. Haben wir überhaupt so einen General Store schon? Wo haben wir schon? Kleidung. Haben wir auch schon. Ja, weißt was dann? Mach du sowas bitte. Okay. Sehr gut. Das freut mich. Das freut mich, dass wir uns da einig sind. Ja. So. Perfekt. Aus den Siedlungen lassen sich noch so viel machen. Ideen hab ich aber gar keine. Klar. Klar. Aber wie er sich gleich gefreut, ha? Ein bissel was tun darf. So. Und ab in die nächste Siedlung. Ab in die nächste Siedlung. Wo waren wir da jetzt da? Starlight Drive-In. Sunshine Tidings. Das, die gefällt mir auch ganz gut. Ja. Weil ich möcht dann später das mit die Raider, wenn wir dann von Nuka-World zurückkommen und mit die Raider das Commonwealth überfallen, möcht ich das in einer extra Playlist gestalten, mit eigenem Intro, das hab ich eh schon mal gesagt und das hat's eh schon mal gegeben. Und ein einfaches Leben ist das nicht. Boah, Junge, boah. Was soll ich dazu sagen, ha? Also. Ob ich's ein bissel übertrieben hab mit die Brahmin. Naja, warum auch nicht? Na, Katzel. In letzter Zeit wächst hier alles ziemlich gut. Wenigstens einmal ein bissel was Positives, eine positive Grundeinstellung. Dankeschön. Danke, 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 danke. Wann sunscht schun alles in Bach obi geht und in Arsch geht, dass wenigstens einer a gute Stimmung hat, wirklich. So. Dann einmal Tappington Boathouse. Das is da. Wir hätten noch so viel zu tun. So viel zu tun und so viel Orte, die wir noch entdecken müssen. Und so viel Missionen, die wir noch machen müssen. Ehrlicher als Landwirtschaft kann Arbeit nicht sein. Tja. Hoffentlich bist du nicht einer dieser Synths, die Wow. ausspionieren Das sieht gar nicht so schlecht aus. Kate, bitte. Du kennst di eh nix aus. Ich weiß zwar net, was ich den Scheiß noch mach, aber mein Gott. So da. Jetzt hätten wir den Quagel beinand und den Quagel beinand und den Quagel beinand. Hä? Zu wenig Betten oder was? 23, na, haben wir genug Betten. Kapier net. Mei. Perfekt. Wenn du arbeitest, kannst du essen. So einfach ist das. Richtig, richtig. Richtig, Schnuffi. Schnuffi van Pupsi. Stellt sich halt nur die große Frage, wo tun wir das jetzt alles hin? Weißt du was? Wir reisen jetzt schnell. Na, wir haben ja noch Ten Pines Bluff haben wir noch. Frag mich bitte nicht, warum ich jetzt schon schnell reisen kann, obwohl ich den Perk noch nicht drinnen hab, aber ich weiß es nicht mehr. Ich kenn mich nicht mehr aus. Es ist mir alles zu viel. Momentan. Ah, da wollt ich noch Karawanenhandelsposten her tun, genau. Jetzt hab ich das bei die letzten vergessen. Das is wurscht. Ich glaub. Ich glaub, wir haben das Commonwealth schon ganz gut versorgt mit allem Drum und Dran. Da kommt's auf den einen Handelsposten auch nimmer drauf an. So. Perfekt. So, zurück zur Burg. Wo is sie denn da? Zurück zur Burg, dort lagern wir jetzt alles ein. Ich hab ja da so a komische Dings gemacht dafür, so einen komischen, ja, so ein komisches Lager, nenn ich jetzt das jetzt einmal. Und dann schauen wir weiter. Aber wie gesagt, ich mag die Musik einfach. Wenn du da in die Burg herkommst und dann das Lied ertönt, ich liebe es einfach. Und ich glaub, die Atmosphäre is es, was mich immer wieder zurückzieht. Da is nix. Ja. Hallo, ihr hört Radio Freedom, den Sender für das gesamte Commonwealth. Weißt du was, dann tät ich awwer aa do einer, oder die Hälfte tun mer weg, weil sonst sin mer so überladen immer. Jetzt schau ich nur grad, ob mer noch. Ah, wir haben ja so viel Waffen dabei. Wir lassen die Waffen einfach da. Und der Rest ergibt sich, wenn mer so weit sin. Nein, net Werkstatt. Da einer. Und wir sehen uns dann bei Lust und Laune deinerseits in der nächsten Episode, wenn wir irgendwas machen, was irgendwie einen Sinn ergeben sollte. Genau. Bis zum nächsten Mal. Baba.